Hallo zusammen. Ich glaube, ich habe ein bisschen zu früh angefangen. Ich begrüße euch ganz herzlich zu unserem kurzen Live. Wir haben heute wieder Schweizerdeutschkurs am Abend am 8 Uhr und heute ist das Thema Rüebli. Rüebli fürs Büebli. Hast du auch gerne Rüebli? Oder weißt du überhaupt, was Rüebli sind? In der Schweiz reden wir fast nur von Rüebli, nicht von Carrots. Das ist so ein schönes oranges Gemüse, wo bei vielen Leuten im Garten wächst vielleicht, im Boden, wo im Boden wächst. Also, Rüebli ist heute das Thema. Am Abend am 8 Uhr starten wir. Wenn du möchtest dabei sein, dann kannst du auf den Link klicken, da, und dich einschreiben und unseren Schweizerdeutschkurs für einen Monat gratis testen. Wir haben immer eine Geschichte parat, einen Dialog und wir haben einen Livestream oder ein Zoom-Treffen nachher, 30 Minuten lang für die, die wollen üben, Schweizerdeutsch reden. Also, ich würde mich freuen, wenn du mal kommst, reinschauen. Bis später, mach's gut, noch einen schönen Nachmittag. Tschüss!